Was ein herrlicher Tag im Allerleine-Tal. Sonntag hoch und bleibt bis und hängt. Da ist der nächste Fisch. Wieder so ein schöner. Sag mal, hast du das einstudiert? Schon wieder so ein Kamel, ne? Oh, heilern, zack. Ja, Kescher, komm. Na, ich hole ihn dir. Sehr gut, aber nicht viel zu teilen, ne? Pedri. Pedri, dank. Läuft wirklich gut heute, spitzenmäßig. Toller Sonntag.